Du krönst das Jahr mit deinem Gut. Der 65. Psalm lobt Gott, den Schöpfer. Es wird aufgezählt, das Wasser, das die Felder benetzt, die Schafe, die zahlreich wachsen und richtig fett werden, Körner, die wachsen, Getreide überall. Gott, der sich uns Menschen zuwendet, der das Land reich macht, damit wir gut leben können. Du krönst das Jahr mit deinem Gut. Du schenkst, was wir zum Leben brauchen und noch mehr dazu. Ganz am Anfang des Psalmes aber, fast ein wenig versteckt, wird davon erzählt, dass unsere Missetat auf uns lastet. In mancher Übersetzung kann man auch sagen, die Missetat, unsere Missetaten lasten auf mir. Missetat, Menschen, die Fehler gemacht haben, die Sünden begangen haben. Die Vergangenheit und die Gegenwart, sie lastet auf uns. Und Gott antwortet darauf. Der Psalmbeter überschlägt sich fast im Lob Gottes, denn Gott antwortet unverdient darauf. Seine Antwort passt nicht zu dem, was Menschen getan haben. Gottes Antwort ist liebevoll. Ja, ihr habt euch von mir abgewendet, immer wieder durch eure Taten, durch euer Denken. Ich aber, euer Gott, wende mich euch zu, trotz allem. Und der Psalmbeter begreift, was für ein Geschenk das ist. Ein unverdientes Geschenk, das Gott uns Menschen in Liebe zugetan ist. Dass er uns nicht nach dem, was wir getan haben oder nach dem, was wir nicht getan haben, belohnt oder bestraft, sondern dass er uns schenkt, was wir zum Leben brauchen, aus Liebe heraus. Seine Antwort, Gottes Antwort auf unser Leben, ist unbegreiflich. Sie ist unbegreiflich groß, so groß, wie Gott groß ist. Amen. So meine Seele singe, wohlauf und singe schön, dem, welchem alle Dinge zu Dienst und Willen stehen. Ich will den Herrn droben, hier preisen auf der Erde. Ich will ihn herzlich loben, solang ich leben werd. Wohl dem, der einzig schauet nach Jakobs Gott und Heil, wer dem sich anvertrauet, der hat das beste Teil. Das höchste Gut erlesen, den schönsten Schatz geliebt, sein Herz und ganzes Wesen bleibt ewig unbetrübt. Sind die starken Kräfte, die unerschöpfte Macht, das weisen die Geschäfte, die seine Hand gemacht. Der Himmel und die Erde mit ihrem ganzen Heer, der Fisch und zähle Herde im großen wilden Meer. Hier sind die treuen Sinnen, die niemand Unrecht tun, all denen Gutes gönnen, die in der Treue ruhen. Gott hält sein Wort mit Freuden, und was er spricht, geschieht. Und wer Gewalt muss leiden,
den schützt er im Gericht. Er weiß viel tausend Weisen zu retten aus dem Tod. Er nährt und gibet Speisen zur Zeit der Hungersnot. Macht schöne rote Wangen oft bei geringem Mahl, und die da sind gefangen, die reißt er aus der Qual. Er ist das Licht der Blinden, er leuchtet ihr Gesicht, und die sich schwach befinden, die stellt er auf Gericht. Er liebet alle Frommen und die ihm günstig sind, die finden, wenn sie kommen, an ihm den besten Freund. Er ist der fremden Hütte, die Weisen nimmt er an. Erfüllt der Witwen Bitte, wird selbst ihr Trost und Mann. Die aber, die ihn hassen, bezahlet er mit Grimm. Ihr Haus und wo sie saßen, das wirft er um und um. Ach, ich bin viel zu wenig zu rühmen seinen Ruhm. Der Herr allein ist König, ich eine welke Blum. Jedoch, weil ich gehöre, gen Zion in sein Zelt, ist's billig, dass ich mehre sein Lob vor allen.